Ozeane bedecken mehr als 2/3 unseres Planeten. Sie bieten Menschen Nahrung. Sie sind zentral für Klima und Wetter, ein Lebensraum. Doch die Ozeane sind bedroht. Wir haben eine Meereskrise. Die Meere stehen wirklich am Rande des Kollaps. Das größte zusammenhängende Ökosystem der Welt ist gefährdet. Wir vermüllen die Meere, wir vergiften sie, wir überfischen sie. Es ist eine Mülltonne für Plastik geworden. Wenn der Mensch also so viel Zerstörungskraft hat, dann hoffen wir auch, dass er Gestaltungskraft und Lösungen findet. Wir decken bis zu 20% unseres Proteinbedarfs mit Fisch. Ein Lebensmittel, das unendlich zu sein schien. Doch die Weltbevölkerung wächst und mit ihr der Bedarf an Fisch. Heute sind 90% der globalen Fischbestände maximal genutzt oder überfischt. Der Überfischung kann man am besten beikommen, indem man Fangquoten für die Fischfangnationen festlegt, die möglich machen, dass sich wichtige Fischarten, die wir essen, also Speisefisch, erholen kann. Das geht nur, indem wir aufhören, mit riesigen Schleppnetzen zu fangen. Das geht nur, indem wir drastisch die Fangquoten reduzieren. Die zweite sehr zentrale Maßnahme ist, große Zonen im Meer unter Schutz zu stellen, so damit sich die heute ja schon zerstörten Fischbestände überhaupt wieder erholen können. Aber das Meer stillt noch einen anderen Hunger, den nach Rohstoffen. Jeder einzelne von uns verbraucht in seinem Leben im Schnitt 2 Tonnen Kupfer und 700 Kilogramm Zink. In einem Smartphone stecken allein 30 verschiedene Metalle. An Land wird es immer schwieriger und teurer, an sie heranzukommen. Doch in der Tiefsee sind sie noch zuhauf. Schätze mit geheimnisvollen Namen. Manganknollen, Kobaltkrusten, schwarze Raucher. Hochkonzentriert sind in ihnen die begehrten Metalle enthalten. Doch ihr Abbau birgt Risiken, die wir noch gar nicht absehen können. Also die Metalle, die Rohstoffe wie Mangan zum Beispiel oder Kobalt, die finden Sie vor allem in großen Tiefen. Und Tiefseebergbau ist so etwas, was wir nennen würden, die gefährlichste Sache, die wir jetzt dem Meer noch antun können. Weil das Leben in der Tiefsee sehr langsam geht. Eine Manganknolle braucht 1 Million Jahre, um 20 bis 25 Millimeter zu wachsen. Ja, alleine schon dieses für uns unvorstellbare langsame Wachstum macht deutlich, dass die Tiefsee eines der sensibelsten Ökosysteme überhaupt ist. Wenn wir dort als Menschen eingreifen, können wir die Folgen dieser Eingriffe noch überhaupt nicht abschätzen. Wir nehmen nicht nur aus dem Meer, wir fügen ihm auch einiges zu. Mehr als es vertragen kann. Treibhausgase, Gülle und Dünger, Öl und Plastik. 8 Millionen Tonnen Plastik landen jedes Jahr im Meer. Das wenigste davon ist an der Oberfläche zu sehen. Ein großer Teil wird in Meeresströmungen weit hinausgetrieben und dabei zerrieben. Doch das Plastik verschwindet nicht. Es bleiben kleine Teilchen. Wenn Fische es für Plankton halten, fressen sie es. So kommt das Plastik zu uns zurück, in unsere Mägen. Es ist absolut höchste Zeit zu handeln, sich dem Thema Meeresschutz wirklich ernsthaft anzunehmen. Politik muss begreifen, dass das notwendig ist. Wir wollen mit diesem Meeresatlas auch so etwas wie einen Appell an die Weltöffentlichkeit richten, dass jetzt noch eine Möglichkeit besteht, das Meer zu schützen und vielleicht vor dem Kollaps zu retten. Aber wir haben nicht mehr viel Zeit, weil sonst wirklich das große Ökosystem Meer zu kippen droht. Und das, finde ich, sollten wir Menschen doch auch zu vermeiden versuchen.